Hallo und willkommen am Aachensee. Von hier aus brechen wir zu einer tollen Wanderung in die wilde Gebirgswelt auf. Der Zug fährt leider oder zum Glück nicht auf den Berg. Wir können ihn aber bis nach Murau zum Südufer des Aachensees nehmen. Von hier aus geht es hoch zur Erfurter Hütte, entweder zu Fuß oder mit der Seilbahn. Diesmal haben wir uns für die Seilbahn entschieden, um mehr Zeit in den höheren Regionen zu haben. Zu Fuß braucht man etwa 2,5 Stunden für den landschaftlich sehr reizvollen Aufstieg zur Hütte. Mit der Rofanbahn brauchten wir noch 5 Minuten, bis wir auf 1834 Metern Höhe angekommen sind. Direkt neben der Bergstation der Rofanseilbahn liegt die Erfurter Hütte. Hier lohnt es sich, auf die frühmorgens noch völlig leere Hüttenterrasse zu gehen. Von hier aus hat man einen tollen Blick über den Aachensee und auf das Karwendel. Wir beginnen hier unsere Wanderung und lassen die Hütten hinter uns. Der erste Berg, den wir sehen, erinnert etwas an den Zuckerhut. Es ist aber der Gschöllkopf mit seinem Adlerhorst auf dem Gipfel, einer eigenwilligen Baustahlkonstruktion in Nestform. Das Rofangebirge besteht aus sanften Graskuppen, die aber auf der anderen Bergseite plötzlich steil abfallende Felswände haben, wilden Bergspitzen und weiten Hochtälern. Die Hütten liegen vor allem an der Aachenseer Seite, dahinter beginnt die wilde Gebirgswelt. Hier oben findet ihr verschiedene Wanderungen, von einfach bis anspruchsvoll, und nach 20 Minuten Wanderung ist man schon völlig aus der Zivilisation heraus. Wir haben uns heute für einen 4 Kilometer langen Weg zur Rofanspitze entschieden. Insgesamt sind wir so auf 8 Kilometer gekommen. Die Rofanspitze liegt auf 2259 Metern und bietet eine grandiose Aussicht. Da wir bereits auf 1834 Metern gestartet sind, hatten wir nicht allzu viele Höhenmeter zu meistern. Der Hinweg zur Rofanspitze ist mit 2 Stunden angegeben. Wir haben etwas länger gebraucht, die Videoaufnahmen waren schuld. Wir haben die Tour Anfang Juni gemacht und konnten daher einen imposanten Blick genießen. Die Tour war noch voll mit zahlreichen Altschneefeldern, welche wir zum Teil überqueren mussten. Auch das Schmelzwasser hatte bei dieser Jahreszeit seinen Reiz und man entgeht der Sommerhitze. Die Altschneefelder sind jedoch oft hart gefroren und bergen eine große Rutschgefahr. Und einmal gestolpert, geht es rasend schnell bergab. Daher überlegt euch gut, ob ihr in solchen Situationen lieber umkehrt oder prüft vorab die Lage, sodass ihr die richtige Ausrüstung dabei habt. Bei uns waren die Schneefelder weich und matschig und die Stellen meist sehr flach, daher konnten wir gut weitergehen. Rechter Hand schauen wir über den Grubersee und zum Sargzahn und zum vorderen Sonnenwendjoch. Der Grubersee taut gerade erst auf und bietet einen tollen Anblick. Vor uns erblicken wir bereits am Ende eines Graskamms den kleinen felsigen Gipfel der Rofanspitze. Wir überschreiten die Gruberscharte und queren in weiterhin nordöstlicher Richtung den grasigen Kamm, bevor es zur letzten Ansteigung des Gipfels geht. Von der Rofanspitze aus sind auch andere Rückwege möglich und wir wollten eigentlich auch einen anspruchsvolleren gehen, aber aufgrund des Wetters und der Schneelage haben wir uns für den gleichen Rückweg entschieden. Toureninfos findet ihr auch unten in der Beschreibung. Wenn euch das Video gefällt, dann unterstützt bitte meinen Kanal, indem ihr das Video liked oder ein Abo dalasst. Ich freue mich natürlich auch über eure Kommentare zum Video.